Hallo Nienchen, schön, dass du eingeschalten hast. Oh, Roots. Wir sind mal wieder in Roots. Ja, war keine Absicht, jetzt beruhig dich. Ja, ja, ich muss erst mal... So. Waren dann mal her, Cortez. Ja, ich habe eine schöne warme Zelle für dich. Ah, okay. Mr. Sheriff, wir haben Ramon Cortez. Cortez? Cortez. Well done, how? Found him hiding in a pile of shit. That's about right. How you doing, Ramon? Oh, just fine, Mr. Hey, how much you want? How much any of you want? I'll give $2,000 in gold to whichever one of you sets me free. I'm afraid it's a bit late for that, Ramon. Ramon, you've been a real bad boy. Me and my boys are gonna ride you in the San Deni and watch them hang you. Okay, okay, if you think so, mister. Oh, I know so, Ramon. Take a seat. Help me guard them till my boys arrive and we can get them out of here. Torf, spent years leaning up this town. Last thing I need is fools like this thinking they can take us back to the bad old days. Well, you did a good job. Huh. Oh, oh. Es ist zu ruhig. Kommen doch seine Freunde, um ihn rauszuholen. Ah, das ist sie schon. Oh, Sheriff Thomas, Sheriff Thomas. We want their friend back. You have about 10 seconds, Sheriff Thomas, before we kill all of you fools. One, don't be a dumb bastard. Two, this is a good tale now. Three. Okay, fangen wir an. Huh? Huh? Oh. Ich hab... Oh. Oh, ich durfte den nicht töten. Okay. Ah, ja, ist ja gut. Prost. Na, komm, Job. Ja. Ah. Wie viel Geld hattet ihr denn? Sag mal, das gibt's doch einfach nicht. Das Maul. Voll weggeschossen. Wir dürfen den nicht töten, oder was? Den in der Mitte darfst du nicht töten. Oder wie hab ich das jetzt... Ich hab echt keine Ahnung. Okay, komm, den hol ich mir jetzt. Okay. Ja? Ach so, da kommt noch mehr. Okay. Erstmal nachladen. Erstmal nachladen. Moment. Bam. Tschüss. Okay. Was? Oh, nein. Sie befreien ihn. Sie befreien ihn. Ach, verdammt. Wir bringen ihn in. Wir bringen ihn. Jetzt, was er was verdient. Er ist nicht hier jetzt, Madame. Ich werde nicht bezahlen, wenn er es in Sandinie macht. Sie wollen dich schockiert heute, als auch als Robb, mister? Sie schockieren mich? Okay, wir müssen ihn wieder zurückholen. Ah, super. Hab schon gedacht, das war voll einfach, den zu fangen. Okay. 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 Das ist ein Wahnsinn, nicht wahr? Wir nehmen uns 200 Dollar von einem Sheriff, der sich selbst verletzt wird, um ein Bounty zu holen. Aber wir werden nicht 2,000 Dollar von einem Outlaw nur um ihn zu lassen. Wenn das eine Art von dir ist, dann geht es direkt vor. Aber nicht wenn du in einer meiner Arbeit bist. Ich habe nie gesagt, dass ich mich verletzt habe. Ich habe nur gesagt, dass es ein Wahnsinn ist. Wie wir nehmen Geld von einem, aber nicht von einem anderen. Das hat eine ehrliche Haut. Okay. Absolut. Naja, gut. Mal schauen, ob wir ihn jetzt kriegen. Marston braucht das Geld. Da unten. Ein Feuer. Ich wager, das sind sie. Bleib auf dem Weg. Wir finden einen guten Vantagepunkt. Guter Aussichtspunkt. Ja, okay. Guter Aussichtspunkt. Guter Aussichtspunkt. Ja, okay. Ah, da war ich doch schon mal. Auch da oben war ich schon. Those bastards don't look that tough. They look asleep as far as I can tell. I'm gonna go. You sure about this? Just don't seem right. This is my show, John Marston. Do as you're goddamn told. And shoot well. Okay. I'm done. Ah, fuck. Oh, ho, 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 ho. Dachte... Komm schon. Ja, ja, ich versuch's ja. Okay. Ah, da ist auch noch einer. Okay. Oh, jetzt kommt auch noch mehr. Mach's das? Los, hol ihn dir. Was? Das gibt's doch nicht... Alter, wie viel Geld hat der, dass der so viele bezahlen kann? Da ist auch noch einer. Okay. Ich komm runter, ich komm runter. Wuhu. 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 Erstmal nachladen. Wuhu. Okay, okay, okay. Nehmen wir mal die Nahkampfwaffe. Und schrotten wir euch alle weg. Wuhu. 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 Boah, ich muss was nehmen, ich muss was nehmen, ich muss was nehmen. Alter, das ganze Zeug, was ich mit Marston gesammelt habe, äh, mit Ding, mit Marston, mit Ding, mit Alpha gesammelt habe, ist für den Arsch, ist alles weg. Mit Marston habe ich gar nichts. Heftig. Oh, ich kann auch runterspringen. Oh, okay, okay, ich glaube, ich bleibe besser in Deckung und mache alle von hinten kalt. Ach. Mal, Alter, echt. Weg mit dir. Bleib liegen. Besser für dich. Alter, ich treffe einfach nicht. Ja. Ja, so nicht. Au. Ab ihn. Und weiter geht's. Mooney. Alter. Er nimmt halt keine Deckung. Gibt's hier überhaupt überhaupt eine Fortdeckung? Nein, gibt's keine. Egal. Au, au, au. Was? Wer ist tot? Sadie ist gestorben. Ja, ne, und? Die wollte doch sowieso sterben. Alter, was war das denn? Wieso ist die gestorben? John, get down here. Ah. Gar nicht einfach. Vor allem mit keiner Ausrüstung. Überhaupt nicht einfach. Okay. Einmal. Zweimal. Und dreimal. Gut. Sieht, der da oben, der da oben ist tot. Okay. Okay. Noch einer. Ja, bleib bei mir. Ja, du bist so witzig. Du rennst jetzt voll vor. Ach, dein scheiß Sombrero vom Kopf geschossen. Au. Aua. Drecksack da oben. Ah. Bye, bye. Uah. Ah. Okay. Vorsicht. Ah, da hinten nimmt der... Oh, der nimmt da unten ein Boot. Los, los, los. Der versucht abzuhauen. Ah. Ah. Das Maul. Hör auf da. Alter. Jetzt reicht's. Ah, der schießt sich die scheiß Birne runter. Und dir auch. Äh, clear the beach. Okay. Okay. Alter. Auf das Boot. All righty. You really want me to shoot you? You might get lucky in court. Get over here. Ah, it's small. All right, all right, amigo. I'm coming. Try to be clever, you're gonna get shot. Oh, hold your horses, chica. Get out of there. Hehehe. Oh, hehehe. Get out of there. Hey, easy, easy, girl. Oh, you gave a busy a long time ago. Hey, look out. There's more of them coming. Hey! It's not here! Shut your gut down now! Oh, kommen schon wieder welche. Das darf doch nicht wahr sein. Zack. Alter, der kann einfach so viele bezahlen. Ich weiß nicht, wie der das macht. Shit. Lad nach! Ich glaub, das waren alle. Ja. Son of a bitch. Alter. Well, that's that then. Help me love this fool on the horse. A lot of crazy bastards. Seems Mexico's a tough place. Too tough for you, John Marston. I'd stay well clear. Oh, I mean to you, Mrs. Adler. Ja. Let's get out of here. Rauf mit ihm. Ah. Oh. Easy. Come on. It's about time we collected this bounty. Okay. What do you think, Cortez? You got any more surprises up your sleep? You're a dead woman. And you are a dead man. Oh, yeah. And the Lobos will not forgive this. Yeah, yeah. Wherever you hide, we will find you. And we will kill you. Okay. Okay. Anyone who is close to you. I preferred it when you was offering money. Oh, you want money? Hey, take my money. I got gold, lady. But you was just saying you was gonna kill me. Oh, you let me go? I'll forget about all this. You see, Ramon, what we got here is a trust issue. Oh, I'm good for it. You're tied up on a horse about to be taken to Sandinita hang. You ain't good for anything. Listen, I swear. How are you? Of course. Because all you can do is swear. But you're just saying anything you think might get you out of this. Ramon, I couldn't trust you to pay me. I couldn't trust you not to kill me. Hell, I couldn't even trust you to kill me. If that's what we agreed. What the hell are you talking about? I got gold, woman. Gold. Five thousand dollars. Five thousand dollars. Well, I hope you left it to someone in your will. You ain't gonna find much use for it in the short time you got left. I damn you, woman. Damn you. Oh, I've been damned a long time, my friend. Relax, mister. We ain't got far to go. Oh, you made a big mistake. It's a little bit. You, you should have took the money. You should have taken it. Now, now we're gonna come for you. I promise you that. We're gonna come for you. Well, I hope they know just where to find me. Because I'll enjoy the fight. I like the fighting, Ramon. The fighting and the killing. Gold. Five thousand dollars. Ah, yeah. Der hat wahrscheinlich gar nichts. Der schwätzt nur. Der hat null. Das ist meine... Vermutung. Das ist einfach nur ein Schwätzer. Da. Hallo, der. Ach so, das ist gar nicht... Da hinten ist der Schell. Hallo, Reis. Let's just finish this. Big mistake. Real big mistake. Ach, halt dein Maul. Hat er jetzt das Loch repariert oder so? Nee, wo will er... In welche Zelle will er denn dann stecken? Nein, Scheriff. Well, he got him. I knew you'd be back, Ramon. You just can't get enough of me. Put him in the wagon for me, would you? How's the jail? Needs to get fixed up since this nice man blew a hole in it. Me and the boys will ride him to sand a knee right away this time. Come along, Cortez. Scheriff, before you go. I'll pay you when I deliver him. Ey, das gibt's da einfach nicht. Exactly. Now goodbye. Let's go, boys. I'll see you soon, amigos. Shut up. Thanks for this, John. Willst du send my money to the bank for me? Of course. I'm supposed to be retired from this. This? For nothing. Just a simple arrest. Money for old rope. If you say so. See you around, partner. You're right. You're on.